Gut. Wo denn grad? Un ich muss zugeben, wir haben schon lange keine Kiste mehr gefunden. Da is auf jeden Fall nix. Aber mich interessiert, was da hinten is. Es is ja ein Weg, oder? Kaum zu übersehen. Ein alter Weg. Un da muss ja irgendwas verborgen sein. Harnischkraut. Geil. Ja, wo geht denn da hin? Wo geht's da hin? Ich komm da hinten. Ans Ende der Welt. Wahrscheinlich trifft mich gleich der Schlag. Jetzt bin ich vor der Mauer. Ja, jetzt is alles, ha? Schau hin. Jetzt geht da hinter. Un dann hört's auf. Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, mich erwartet irgendwas. Irgendein Reichtum oder so. Aber gar nix. Nicht einmal Kräuter. Ja gut. Geh mal zurück. Was für eine Enttäuschung. Zumindest eine Mana-Pflanze. Besser als gar nix. Un ich wollt ja eigentlich nach Silden. Jetzt renn ich schon wieder in der Wildnis rum. Pass auf, wir gehen nicht nach Silden. Waldbeeren. Goblinbeere, oh. Oh Gott. Oh nein. Ein Oger. Von dir wollt ich gar nix. Oh, blödes Vieh. Hopp, lauf. So, Mann, bin ich tot. Da hinten. Schau da dumm. Oh. Schau dir diesen Schädel an. Mehrfach durchlöchert. Ich wollt da grad zurück. Ich wollt da gar nicht rauf. Aber sie hätten eine Kiste. Könnt mich gern haben. Ich hau ab. Wo wieder? Schau, der kann das auch. Jetzt hätt ich gemeint, ich bin in Sicherheit. Dabei springt der aber. Ach, der hängt fest, oder was? Geil. Geh mal her da. Ja, wenn die so is. Er streckt. Er findet es unfair. Was ich mach mit dem? Oh. Jetzt is er da. Au. Schnell weg, grad. Und ein K.o. Jetzt aber Schluss mit den Ausflügen. Wir gehen nach Silden. Beziehungsweise den anderen Weg da drüben. Nein, da geh ich net uff. Sunscht, moin ich, wird des nie was. Wart emol. Brauch en Schnaps. Vielleicht en zwotten. Und zwar wollt ich in die Richtung. Zur Mine im Norden. Ein Goblin. Da gibt's eine Höhle, ja? Net schon wieder. Oh, in die Schnauze. Mitten ins Hirn, oder? Mehr als deutlich. Schau dir den Typ an. Der hat leider nimmer geschafft nach Silden. Ja, was möchtest du? Du kleiner Rotzleffe. Ja. Eindeutig tot. Jetzt wart emol, was hat denn der gesagt? Aus der Ruine im Norden. Im Norden gibt es eine alte Ruine auf einer Felsspitze. Nach meinem Kompass ist Norden in die Richtung. Ja, is die Domat. Nach Silden geht's in die Richtung. Das heißt, der Berg ruft. Wir gehen da uff. Da hinten noch. Eine Heilpflanze. Und hüpf. Ich zieh emol den Bogen. Dann seh ich gleich die Feinde. Ja, was is denn das? Is da die Ruine, ha? Leicht ein Bandit. Was sind das? Banditen. Einer. Was für eine Frage. Banditen sind nie Lords. Oh. Schau dir mal, im Dauerlauf. Auf jeden Fall der Erste. Du reißt dich zusammen, gell? Oh. Komm schon, Moment. Mein Schwert her. Jetzt, auf geht's. War nix. Eindeutig aus die Socken gehaut. Und das war leichter als gedacht, gell? Hellebarde, her damit. Bin wieder am Abkassieren. Und da hammer Herrscherkraut. Ja, die Banditen haben doch bestimmt irgendwelche Schätze, ha? Noch einer. Ja, mein Vierer. Oh, zwei noch. Bleib stehen. Okay, steh schon. Geht doch her. Oh. Jetzt hätt ich fast reingehaut in den Grill. Oh Gott, muss aufpassen. Eindeutig umgehaut. Ja, sag mal, was ist das jetzt? Oder steht noch mehr auf dem Programm? Ruine. Was soll denn da eine Ruine sein, ha? Und ich seh keine Kisten. Haben die nix? Bandit. Das war nix, ey. Weiter nach Rummert. Ja gut, haut nicht hin. Hüpf. Ich seh den Kaffee. Hey. Banditos. Oh Gott. Ivan. Ah, da schau her. Ivan. Das war doch eine Aufgabe. Hier schau hin. Dieser Amateur. Die Schwertnummer. Geh her da. Hey. Das ist ein Paladin, ha? Hey, Schweine. Zweites kemmer. Ich hab gegen zwei keine Chance, gell? Weil der eine haut zu und der andere verteidigt. Diese blöden Säcke. Jetzt ist er fällig. Oh, was für ein Treffer. Nein, der ist weg. Und das war Ivan, der gottlose Söldner. Soeben verstorben. Ja, was treibt denn der, der Spinner? Jetzt prügelt er sich mit dem Goblin. Geh mal weg da. Weg das. Wenn sich zwei streiten, freut sich bekanntlich der Dritte. In dem Fall ich. Oh Gott, eine Höhle. Lass mich bloß in Ruhe. Ich geh da auf. Ich bin auf der Suche nach der Ruine. Jetzt ist natürlich die Frage, von wem war die Aufgabe? Wegen Ivan. Dawson. Oh Gott, das war der Typ, wo ich vorher drin war. Wo ich das ganze Gold gekriegt hab. Ja, warte mal. Es geht doch da auf. Zück einmal das Schwert. Und die haben keine Kisten. Ja, darf das wahr sein? Das waren ja relativ erfolglose Banditen, ha?